Herzlich Willkommen auf Unbox Kings. In der heutigen Folge geht es um die Releases der aktuellen Woche. Bato, Party und Bullshit. Party und Bullshit ist ein Song von Notorious B.I.G. Der Track erschien 1993 und war die allererste Single von Biggie. Bartos Debütalbum erschien im Januar 2018, jetzt ist die Zeit reif für sein zweites Soloalbum. Party und Bullshit beinhaltet 18 Tracks. Features kommen unter anderem von Play69, Azimemo und Summerjam. Das Album erscheint über König im Schatten und erscheint als Box. Witten Untouchable Trinity. Die Wittener sind zurück. Vor etwas mehr als zwei Jahren erschien mit Republic of Untouchable das letzte Album der drei. Nun ist es an der Zeit für Album Nummer 3. Trinity kommt mit insgesamt 13 Tracks und beinhaltet zwei Features von Mary. Das Release kommt über Irrtouch Entertainment und erscheint als CD und auch als Vinyl. Eure Meinung zu den kommenden Releases würde uns natürlich interessieren. Schreibt sie uns in die Kommentare. Darüber hinaus könnt ihr auch gerne oben rechts auf die Info klicken und dafür abstimmen, auf welches der Releases ihr euch am meisten freut. Alle Infos und Links zu den Alben findet ihr wie immer unter dem Video in der Videobeschreibung. Dort findet ihr dann auch die Links zu den jeweiligen Unboxings. Das war es für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Passt auf euch auf. Ciao.